Cześć! wraz, z 24 Zapraszam Was do 18 lekcji serii Rozumiem i mówię po niemiecku. Dzisiaj powiemy sobie o ubraniach oraz o tym, jak mówić, że coś noszę w daną porę roku. Zuerst haben wir eine Frage. Was ist das? Das ist eine gelbe Mütze. Die Mütze. Das ist ein grüner Schal. Der Schal. Das ist eine blaue Hose, die Hose. Das sind schwarze Schuhe, die Schuhe. Das ist ein gelbes Kleid, das Kleid. Das ist ein grüner Rock, der Rock. Das ist ein rotes T-Shirt, das T-Shirt. Das sind. Blaue Handschuhe, die Handschuhe. Das ist eine braune Tasche, die Tasche. Was trägst du im Frühling? Im Frühling trage ich einen grünen Rock und ein rotes T-Shirt. Was trägst du im Sommer? Im Sommer trage ich ein gelbes Kleid. Was trägst du im Herbst? Im Herbst trage ich eine blaue Hose und ein rotes T-Shirt. Was trägst du im Winter? Im Winter trage ich schwarze Schuhe, blaue Handschuhe. Eine gelbe myce und auch einen grünen szal. I to wszystko w dzisiejszej lekcji. Zapraszam do kolejnej.